Geh los, wenn ich die Hände oben seh. Das sind Blizzard und Pain, die 2-Mann-Armee. Ja, Mann, das sind BP, ich mein nicht die Tankstelle. Ich rede von zwei Kerlen, die Rhymes gern ins Mic rappen. Und andere Rapper ziehen langsam von dann. Wenn ich jetzt, Digga, sag mir wann dann. Hä? Wir starten senkrecht wie von 0 auf 100 und bleiben on top, sind keine One-Hit-Wonder. Hör genau hin, wenn der Godfather spricht. Wir sind die Elite, Texten über Nachtschicht. Wenn Rapper untergehen, ist das pure Absicht. Du willst ein Feature, doch da muss ich leider ablehnen. Du bekommst für deine Auftritte auch Tritte. Und das sage nicht nur ich, nein, das sagen auch Dritte. Hau bitte ab vom Mic, lass die Rapper Rapper sein und reih dich in die lange Reihe der anderen Penner ein.